Hallo, ich bin der Tim von Jotunland. Hallo, ich bin der Ralf von Jodeland. Herzlich willkommen hier in unserer Jodde. Heute haben wir der heiße Stein auf unser Lagerfeuer gelegt. Der wärmt jetzt vor. Und was haben wir vor zu machen? Wir machen Spiegelei auf dem heißen Stein. Genau, dafür haben wir hier die Eier vorbereitet. Das wird heute ein super einfaches Gericht, was schnell zu machen ist. Und die Brotscheibe. Was wir vorhaben, das geht im Grunde auf dieser Platte, das geht auf dem heißen Stein, das geht in der Pfanne, das geht im Topfdeckel. Kann man eigentlich überall, auf jeder flache Fläche, die man aufs Feuer halten kann, funktioniert es. Wir werden dann die Brote ausschneiden, dass wir die Rinde haben. Die Rinde kommt auf die heiße Platte drauf und dann wird einfach das Spiegelei in die Rinde eingeschlagen, der Rest vom Brot kann man noch antoasten, dass man auch eine Beilage zu dem Essen hat und Salz und Pfeffer und fertig ist das Essen. Schön. Dann kann ich mal probieren. Und wie ist es? Gut, kann man nicht. Nicht so heiß. Dankeschön fürs Zuschauen noch. Ja, war nett wieder mit euch zu kochen, auch wenn es diesmal nur eine Kleinigkeit war. Was ihr da die ganze Zeit im Hintergrund übrigens schon hört, ist das Prasseln vom Regen auf unser Zeltdach. Es regnet jetzt hier schon 2 Tage hier runter, aber wir sitzen hier am Feuer und es ist gemütlich. Wir freuen uns, wenn ihr unseren YouTube-Kanal abonniert. Bis dahin sage ich Dankeschön, euer Ralf von Jodeland. Euer Tim von Jotunland. Ja, bis bald. Ciao. Tschüss.